Das deutsche MG6 Minigun-System am Airbus H145 macht keine halben Sachen. Dieses sechsläufige Rotationsmonster, basierend auf der legendären Dillon Aero M134D Minigun, feuert bis zu 3500 Schuss pro Minute in einem unaufhaltsamen Strom aus 7,62 mm Feuerkraft. Mit einer effektiven Reichweite von rund 1200 Metern und einer maximalen Geschossreichweite von bis zu 3000 Metern wird Präzision und Unterdrückungsfeuer zur Perfektion. Wenn du deine Armee kennst, abonniere.